Das Geheimnisvolle dieses Bildes kommt durch mehrere Schichten Spachtelmasse und die richtigen Farben zustande. Im Video siehst du die einzelnen Schritte. Auf einer Leinwand von 40 x 60 cm starte ich jetzt mit der Schablone. Ich befestige sie ein bisschen, weil ich einfach verhindern will, dass mir das Motiv, während ich spachtele, verrutscht. Das macht die Sache einfacher. Und dann kann es auch losgehen mit einer groben Spachtelmasse. Da musst du ein bisschen probieren, was du im Atelier hast, was sich für eine Schablone eignet. Nicht alle Spachtelmassen sind sinnvoll, weil sie teilweise Fäden ziehen oder etwas schmieren. Es muss eine Spachtelmasse sein, die sehr präzise die Strukturen hinterlässt. Und die Schicht muss auch nicht sehr dick sein, das reicht schon ein relativ dünner Auftrag, so wie die Schablone selbst in der Stärke ist. Das sieht man jetzt auch hier, wie dünn es ist und trotzdem ganz deutlich als Motiv rauskommt. Das muss jetzt einen Tag trocknen und dann kann es weitergehen. Das Marmormehl habe ich mir hier schon zurecht gerührt. Das sind 200 Gramm Marmormehl mit 140 Gramm Binder. Das ist die Menge, die für dieses Bild gut ausreicht. Bei diesem Bild ist es wichtig, dass der Marmormehlauftrag nicht durchgängig ist. Es sollen also auch Lücken entstehen, Löcher entstehen. Das macht die ganze Sache deutlich attraktiver. Und deshalb gehe ich jetzt auch nicht mit dem Mahlmesser in das Marmormehl, sondern ich bestreiche mir das Mahlmesser und streiche dann vorsichtig über die Leinwand, so wie das Material sich jetzt abgibt. Und dann kann man auch sehen, dass das unregelmäßige Aufträge ergibt, die ja ganz natürlich aussehen, so als wenn eben etwas abgebröckelt wäre oder sehr alt ist. Wenn du mehr mit Marmormehl arbeiten willst, dann schau doch mal auf meine Seite marmormehl-online.de. Nach 1 bis 2 Tagen ist das gut getrocknet, die Risse haben sich gebildet und jetzt kann es mit dem Farbauftrag losgehen. Ich arbeite mit einem Havanna Braun, Sienna gebrannt, Cadmium Orange und auch Schwarz, um eben Teile auch noch zu verdunkeln. Und nach dem Trocknen der ersten Schicht habe ich gemerkt, das reicht mir noch nicht. Ich möchte da noch mehr Dramatik hineinbringen und habe dann einfach noch einmal eine zweite Schicht aufgetragen,
mit helleren Teilen und mit dunkleren Teilen. Wenn diese Schicht trocken ist, geht es jetzt weiter mit flüssiger Farbe. Das ist einmal das Havanna-Braun, was ich hier stark mit Wasser verdünne. Und zum Zweiten ist es dann auch ein Schwarz, was ich gleich noch hinzunehme. Gut verrühren. Und dann wird es so aufgetragen, dass möglichst viel davon in die Ritzen gelangt, sodass diese auch sichtbar werden. Und bevor du startest, sprühst du die Oberfläche ein, dann kann sich die Farbe besser verteilen. Und wenn dir das Video gefallen hat, freue ich mich über ein Like, abonniere meinen Kanal und klicke auf die Glocke. Jetzt kümmere ich mich um die Spuren, die unten drunter liegen, die zuerst mit der Schablone gemalt worden sind. Da wird jetzt alles, was noch sichtbar ist, was also nicht mit Marmormehl bedeckt ist, einmal mit Gold überpinselt. Zum Schluss habe ich dann noch ein bisschen mit dem Finger Gold aufgetragen und in diese Zwischenräume verteilt. Da wusste ich aber noch nicht, dass ich mich nach diesem Schritt entschließen werde, das Ganze noch einmal mit Bronze zu überrollen. Das musst du also nicht machen an dieser Stelle. Schau dir erstmal den Rest des Videos an. Diese Goldschicht ist schnell getrocknet. Mir wurde dann sofort klar, dass mir das zu wenig Effekt ist. Und dann habe ich mir etwas bronzefarbene Acrylfarbe auf den Teller gemacht. Jetzt rolle ich das Ganze auf dem Teller breit, sodass die Rolle also auch wirklich komplett bedeckt wird. Und das mache ich, indem ich wirklich die Rolle immer in die gleiche Richtung drehe, also nicht vor und zurück, sondern immer in der gleichen Richtung abrollen. Dann einmal einen kurzen Test auf dem Papier. Und jetzt gehst du mit ganz zarter Hand, ohne Druck, über die Erhebungen. Und so kannst du jetzt nochmal dieses Strukturbild ganz anders betonen und bekommst auch noch in diese dunklen Bereiche tolle, helle Stellen, die das sehr markant machen.
Schicht getrocknet ist, dann lackiere ich das Bild mit glänzendem Acryllack einmal durch. Du solltest es satt einstreichen und anschließend den Überschuss mit einem kleineren Pinsel wegnehmen, sodass deine Vertiefungen auch vom Lack bedeckt sind.